Die lautesten Mannen auf den Rängen und die besten auf dem Rasen, sofern sie nicht Knochenbrüche, Muskelrisse und anderes auszukurieren hatten, kochten vor Spannung und Ehrgeiz beim letzten Gelsenkirchener Wochenendereignis. Schalke 04 im dunklen Trikot kämpft gegen seinen Rückfall in die Provinz. Werder Bremen um die letzten Zacken in der Krone des deutschen Fußballkönigs 1965. Strafraumnervosität ohne klinische Folgen ist an diesem Tag untrügliches Zeichen für eine fast schon vergessene Schalke 11. Sie stürmt von der ersten Minute an mit geballter Kraft und grenzenlose Begeisterung erfasst ihre Anhänger. Den Schalkern bieten sich Chancen über Chancen, aber es fehlt ihnen, was die Glückaufkampfbahn verspricht. Werder Bremen, seit November ungeschlagen, bleibt bei erprobtem Erfolgsrezept. Verteidigung sorgt für Punktgewinn. Aber ein Deckungsfehler bringt Cravazzo in günstige Schussposition. Ohne zu zögern schießt er ein. Im Zeitdehner Tempo entscheidet der Schiedsrichter, dass der Ball den Querbalken passiert hat. Damit kann Schalke wieder hoffen. Doch was für Gelsenkirchen mindestens genauso wichtig ist, an diesem Abend lief das Bier wie selten zuvor.